Rast auf der Flucht, Paris, September 1933. Lass mich das Leben noch schmecken, ehe die Vernichtung uns trifft. Gaskrieg, Marte, Verrecken, Bombe, türkisches Gift. Sommerlich sind noch die Stühle auf die Straßen gestellt, Bilder, Farben, Gefühle, Schmuck einer glücklichen Welt. Gühne mir noch diesen weichen, kindlich verspielten Genuss. Morgen, vielleicht trifft zur gleichen Zeit mich der tödliche Schuss. Heute noch an Springbrummen träumen, in den tönenden Tag, Sich an das Schöne versäumen, kurz vor den Glocken schlagte das alles beendet, Dem Letzten, den man vernimmt, was das Geschick dann sendet, Werde, wie es bestimmt. Heute lass zum letzten Male arglos und froh mich hier sein, Fühle die gläserne Schale mir mit Abschiedsfallen. Wird sie geleert zu scherben, war ich doch gütlich zu Gast. Gühne vor Kampf und sterben mir diese lindernde Rast.